Ihr habt gefragt, was passiert eigentlich beim Schnarchen im Körper? Nun, beim Schlafen entspannen sich die Muskeln, auch im Rachenbereich. Die Zunge und das Gaumensegel sacken nach hinten. Die Atemwege werden enger und die Luft muss trotzdem durch. Das verursacht Vibrationen. Und genau das ist das Schnarchgeräusch. Kurz gesagt, Schnarchen entsteht durch flatterndes Gewebe in den verengten Atemwegen. Bald gibt's die nächste Antwort. Bleibt dran! Somnishop und das Schnarchen endet heute.